Hallöchen Leute und herzlich willkommen bei der Autotester.de, eurem Autotester des Vertrauens. Ich stehe hier in Kühta in Österreich und darf euch heute meine 10 Fakten zu einem Auto vorstellen, das eigentlich gar nicht hier in diese ganze Schneelandschaft passt, nämlich der Abarth 695, 70 Jahre Anniversario Sonderedition mit variablem Dachkantenspoiler, 180 PS und limitiert auf 1949 Stück. Falls ihr noch mehr Bock auf uns habt, dann abonniert uns in allen sozialen Kanälen, die ihr kennt, nämlich Instagram, Facebook und YouTube. Würde mich riesig freuen, dann geht's auch schon los mit mir, den 10 Fakten und dem Abarth 695. Viel Spaß dabei! Los geht's mit Fakt 1 und zwar die Geschichte, die 70-jährige Geschichte von Abarth. 1949 wurde Abarth gegründet und vor 12 Jahren dann von Fiat übernommen. Zur selben Zeit gab es den ersten modernen Fiat 500 und ein Jahr später durfte der sich dann auch Abarth nennen. Es gibt insgesamt 5 Varianten des Abarths, einmal den 595, es gibt den Pista, den Turismo, den Competizione und den SS. Und die Sondervarianten, die erkennt man an der Nummer 695. Weiter geht's mit Fakt 2 und zwar den Wettbewerbern. Und schauen wir uns diesen wunderschönen Abarth mal an. Ja, ist es schwer, ein vergleichbares Auto zu finden und vor allem Wettbewerber. Warum? Er ist sehr klein und performanceorientiert. Wenn man aber ein bisschen konstruiert, würde mir beispielsweise mein privates Auto, der Mini Cooper S, einfallen oder auch der John Cooper Works. Genauso wie ein Fiesta ST, ein Suzuki Swift Sport oder auch ein VW Up GTI. Der hier, der ist aber definitiv der teuerste unter ihnen. Weiter geht's mit Fakt 3 und zwar die Optik. Das wird jetzt spannend. Was ist besonders an dieser Sonderedition? Einmal haben wir hier die Farbe 1958 Monza Grün und Campo Volo Grau. Die zieht sich durch das ganze Fahrzeug durch. Wir haben hier vorne einen Skorpion, der so ein bisschen aussieht wie ein Arschgeweih und hier oben auch eine Beklebung vom Dach. Was ist noch besonders an dieser Sonderedition? Wir haben größere Lufteinlässe, Biegxenonscheinwerfer und hier unten die Lippe ist auch in Grau. Auf der Seite haben wir auch noch einen Lufteinlass und wir haben Brembo Bremsen und ein Koni Fahrwerk vorne und hinten. Auch das Bodykit finde ich ziemlich cool. Wir haben hier breitere Radhäuser, graue Spiegelkappen, einen grauen Schweller und hier steht 70 Jahre 695 Sonderedition. Wenn wir weiter ums Auto rumgehen, sehen wir hinten noch das Schmuckstück quasi, und zwar den variablen Dachkantenspoiler. Zu dem erzähle ich nachher noch ein bisschen mehr. Hier hinten sehen wir es nochmal, 695, das Abarth-Zeichen und die Performance Monza Auspuffanlage und der Diffusor. Weiter geht's mit Fakt 4 und zwar dem coolen variablen Dachkantenspoiler hier oben. Und der lässt sich in 12 verschiedenen Varianten oder Stufen von 0 bis 60 Grad einstellen. Hier unten steht dann, wenn er ganz hochgestellt ist, Abarth, was wirklich cool ist. Aber der hat nicht nur eine Funktion fürs nächste Abarth-Treffen, um wirklich cool zu machen, sondern der hat bei 200 km/h 45 Kilogramm Downtrieb. Das bedeutet, es wäre quasi wie wenn ich da oben sitzen würde, ja, minus 10 Kilo circa. Weiter geht's mit Fakt 5 und zwar der vierflutigen Rekord Monza Anlage und ich zeige euch jetzt mal den Sound. Viel Spaß dabei!
Weiter geht's mit Fakt 6, dem Herzstück, und zwar dem Motor des kleinen Abarth hier. Und der hat 1,4 Liter, ist ein Benzinmotor und 180 PS. Schauen wir uns mal kurz an. Wunderschön, wie schon gesagt, Herzstück hier in Rot. Der muss nur 6,3 Kilo pro PS drücken, was wirklich wahnsinnig wenig ist. Dann hat er 250 Newtonmeter maximales Drehmoment, ist in 6,3 Sekunden auf Tempo 100 und fährt maximal 225 km/h. Kommen wir zum nächsten Fakt, und zwar dem Innenraum. Und was fällt als allererstes auf? Dieses massiv sportliche Lenkrad. Liegt super gut in der Hand, hat Alcantara-Elemente und auch ein bisschen Carbon-Look. Gefällt mir persönlich sehr gut. Auch das Abarth-Zeichen hier vorne, sehr schön zu sehen. Hier haben wir auch ein bisschen Alcantara noch vorne. Der Himmel ist schwarz, was irgendwie auch cool ist und dem Ganzen hier so ein bisschen sportlichen Look gibt. Und wir haben hier Sabelsitze, Tricolore heißen. Die sind leider nicht höhenverstellbar und ganz schön eng, sogar für mich mit meinen 55 Kilo. Aber müssen ja auch eng sein, weil sie müssen uns ja auch beim Fahren irgendwie halten. Dann kann ich sagen, wir haben hier ein digitales Cockpit, was wirklich ganz cool designt ist. Und wir haben hier das Uconnect-System. Und das können wir mal kurz durchspielen. Wir haben hier einmal das Radio. Wir haben, Radio muss ich nicht viel erklären. Wir haben hier die Medien. Wir haben eine Navigation, so sieht die Karte hier aus. Dann haben wir hier das Uconnect, mit dem wir dann die ganzen Medien steuern können unser Telefon koppeln und hier nochmal Einstellungen bzw. Informationen zu unserem Trip. Das digitale Cockpit steuern wir hier über den Knopf. Da drücke ich einfach drauf und kann mir dann den Reifendruck anzeigen lassen, was gerade im Radio kommt, wie viel Reichweite ich noch habe und wie der Durchschnittsverbrauch ist. Kommen wir zum nächsten Fakt, und zwar den Fahren. Aber erstmal zeige ich euch den Schlüssel. So sieht er aus. Hier vorne auch schön mit dem Abarth-Zeichen. Und lässt sich noch rausdrücken. Und dann würde ich mal sagen, machen wir den Bock mal an, in den Leerlauf, drücken auf den Sportknopf und lassen den mal ein bisschen heulen. Es ist schon ein verdammt guter Sound, aber jetzt fahren wir einfach mal los. Und was kann ich sagen? Ich hatte wirklich die letzten 2 Tage wahnsinnig Spaß mit dem Auto hier in den bergigen österreichischen Bergen. Kurz zu den technischen Fakten. 180 PS haben wir bei 250 Newtonmeter. Der ist in 6,8 Sekunden auf Tempo 100. Muss wirklich nur 6,3 Kilo pro PS drücken, was wirklich wenig ist. Und fährt maximal 225 km/h. Hat mir Spaß gemacht und ist einfach ein verdammt sportliches Auto, was super leicht ist und für Spaß ausgelegt ist. Kommen wir zu Fakt 9, und zwar dem Preis. Aber beginnen wir mal bei dem Einstiegsmodell, den Abarth 595, und der kostet unter 20.000 Euro, nämlich 19.990 Euro. Wenn wir uns die Spitzenkategorie oder quasi Spitzenauto, den SES, angucken bei Abarth, kommen wir bei knapp 30.000 Euro raus. Der kostet nämlich 29.690 Euro. Und hier unser 70 Jahre Speziali-Sondermodell kostet 34.600 Euro, was schon ein ziemlich knackiger Preis ist, wenn man beispielsweise das Konkurrenzprodukt, den Mini John Cooper Works, anschaut, der einen größeren Motor hat und auch an sich größer ist. Kommen wir leider schon zum letzten Fakt, nämlich Fakt 10, mein Fazit. Und ich kann euch sagen, der Abarth 695, 70 Jahre Anniversario, hat riesig Spaß gemacht. Das Fahren hat wirklich geknallt. Die Optik ist der absolute Hammer. Er ist sympathisch, sportlich und ich bin wirklich ein kleiner Abarth-Fan geworden, muss ich euch sagen. Die einzigen Kritikpunkte sind, es gibt leider nur 5 Gänge, die Sitze sind nicht wirklich höhenverstellbar und auch der Preis ist ein bisschen happig, aber irgendwie geht es ja nicht um den Kopf, sondern ums Herz und wie gesagt, ich bin doch schon ein kleiner Fan geworden. Das waren sie also, meine 10 Fakten zum Abarth 695, 70 Jahre Anniversario. Ich hoffe, das Video hat euch genauso viel Spaß gemacht wie mir. Lasst mir gerne einen Kommentar da. Wie findet ihr den Abarth? Wie findet ihr die 10 Fakten oder was auch immer? Würde mich tierisch freuen, und was mich auch tierisch freuen würde, wenn ihr uns abonnieren würdet, nämlich auf Instagram, auf Facebook sind wir oder auf YouTube. Macht die Glocke an. Auch könnt ihr uns gerne bei www.der-Autotester besuchen. Bei Instagram haben wir einen coolen VR-Filter fürs Auge mit so einer Tachonadel. Schaut einfach vorbei, würde mich freuen, wie gesagt, und dann würde ich sagen, bis zum nächsten Mal.